der TÜV, der guckt immer nur drauf, ist das Fahrzeug jetzt gerade gut. Und wenn er sagt, okay, jetzt gerade ist das Fahrzeug gut, das kann sein, dass er nach Hause fährt, immer ein Schlagloch fährt und dann habt ihr so ein Problem. Und deswegen solltet ihr trotzdem nicht nur zum TÜV fahren, sondern auch allgemein mal in die Werkstatt einmal im Jahr das Fahrzeug mal durchschauen lassen. Aber letztendlich ist halt die Problematik, dass halt dieses Gelenk hier sehr feuchtigkeitsbelastet ist und deswegen halt irgendwann durch die Kapillarwirkung Feuchtigkeit in dieser Kugel, in diesem Kugelkopf drin ist und dadurch das Knarzen anfängt und halt eben die Problematik mit dem Knarzen und mit dem beginnenden Verschleiß beginnt. Wir haben hier einen Tesla Model 3 Performance und man sieht ihn nackt, Genau. ohne seine Plastikbekleidung. So, JP, ich sage einfach mal JP, so heißt du auch, Jan Philipp. Genau, richtig. jp-reifen.de. Der erklärt uns mal kurz, was man hier alles in der Wunderkiste sieht. Ja, also letztendlich haben wir heute die Aufgabe, die oberen Querlenker zu erneuern und man muss halt logischerweise dafür halt auch ein bisschen was ran. Also erstmal den ganzen Plastikkram demontieren, was wirklich sehr schnell geht, also wirklich schön gemacht. Ja, letztendlich, wenn wir solche Arbeiten machen, wo wir halt eigentlich nichts mit dem Kram hier zu tun haben, guckt man natürlich mal kurz drauf, ob man irgendwo einen Fehler sieht. Das heißt, ob man irgendwelche offensichtlichen Undichtigkeiten sieht, ob man guckt, also ob man sieht, dass hier irgendwie Schläuche beschädigt sind oder sonst irgendwas. Oder hier irgendwo beispielsweise Kontrastmittel ausläuft bei der Klimaanlage. Da guckt man natürlich drauf. Man guckt natürlich drauf, was ist mit dem Kühlmittelstand, passt das soweit. Man kann auch mal auf das Kreuzgelenk drauf gucken, was man hier unten sieht. Man hat halt eben das Lenkgetriebe, kann gucken, ob da irgendwelche Sachen undicht sind, ob da irgendwas austritt. Die Achsmanschetten sieht man, wo man die natürlich auch von unten sehen kann, wenn man die Verkleidung abmacht. Und das sind halt so Sachen, da kann man ruhig mal drauf gucken, ob man irgendwie was sieht, ob man vielleicht mal irgendwo, ich weiß nicht, ob es möglich ist, dass sich hier ein Marder reinquetscht. Ich denke mal, die blöden Viecher kommen überall rein. Das sind halt Sachen, da gucken wir mal so mit flüchtigem Auge drüber, genau wie wir das halt bei jedem anderen Auto auch drauf Was machen. mir direkt auffällt, was das Model 3 besser hat, wie mein altes Model ist, man kommt direkt an die Batterie ran. Genau, ne? richtig. Bei meinem ja. alten Model ist das ja schon ein Hexenwerk, da ranzukommen. Ne? Genau. Ne? Ja, Also Tesla lernt dazu. Genau, richtig. Da haben wir jetzt auch schon ein paar Fälle gehabt, dass die Batterie immer mal wieder geladen werden musste oder halt zum Teil dann auch wirklich erneuert werden musste, weil sie kaputt gegangen ist. Aber das läuft in der Regel dann ja noch über die Tesla-Garantie. Wie gesagt, wir schauen noch kurz auf die Bremsflüssigkeit. Wie sieht die von der Farbe her aus? Ist sie noch gut? Hat die Wasseranteil? Und ja, ich meine, das sind für uns Werkstätten, wir haben da ein flüchtiges Auge drauf. Ich meine, hier sieht man zum Beispiel jetzt mal so ein paar Massepunkte, die ein bisschen gammeln. Da kann man halt eben mal hingehen, mal ein bisschen Korrosionsschutz drauf machen, dass die halt eben nicht irgendwann das Problem haben, dass halt eben da keine Masse mehr geht. Und man kennt es ja von verschiedenen Autos, dass halt so Massepunkte, Masseprobleme echt das ganze Auto lahmlegen und Fehler verursachen, die gar nicht eigentlich typisch dafür sind. Und das kann man zum Beispiel dann mal machen, dass man da mit der Drahtbürste gerade mal ein bisschen drüber geht, das Ganze ein bisschen konserviert. Und ja, ansonsten haben wir immer einen flüchtigen Blick, ob irgendwo uns was auffällt, wo man dem Kunden sagen muss, hier schau mal, da ist irgendwas kaputt. Aber man darf halt nicht vergessen, wir arbeiten hier gerade an einem Auto, was gerade mal etwas über 3 Jahre alt ist. Also eigentlich dürfte ich da gar nicht drauf gucken müssen, weil man darf eigentlich davon ausgehen, dass sowas ganz ist. Aber das Auto hat jetzt schon 60.000 gelaufen. Viele sagen natürlich jetzt, was heißt schon, das ist korrekt, aber wir reden hier trotzdem immer noch über ein amerikanisches Tesla Model 3 und da muss man dann halt leider schon sagen statt erst. Und deswegen müssen wir auch leider schon die Querlenker tauschen, weil die knarzen fürchterlich. Für mich als Laie immer die Frage, warum hast du die ganze Plastikverkleidung abgemacht? An welche Stellen musst du drankommen? Genau. Also wie gesagt, wir müssen ja die Querlenker machen, ja, und wir haben halt eben hier die Verschraubung von dieser gesamten Konstruktion, wo halt eben der Stoßdämpfer verschraubt wird und der obere Querlenker. Das zeigen wir euch gleich. Man muss es hier freilegen, man kommt hier wirklich sehr gut dran. Ich muss sagen, auch wenn viele am Haten sind, was die Fahrwerkstechnik angeht, klar, die Fahrwerke sind immer gut verrufen bei Tesla, aber es lässt sich schön dran arbeiten. Also Model 3, Model Y, die Fahrwerkskonstruktion, die Fahrwerksarbeiten sind schnell und einfach zu erledigen. Die technischen Daten, sprich mit welchem Drehmoment ziehe ich das Ganze an etc. pp. Sind wirklich sehr schön. Und das nächste, was man einfach mal sagen muss, viele Werkstätten machen das seit Jahrzehnten gefühlt falsch. Wenn man zum Beispiel jetzt Querlenker tauscht, die müssen halt, wenn wir halt Buchsen haben, die verschraubt werden, die halt eben in Bewegung sind, die müssen halt eben im eingefederten Zustand verschraubt werden. Das heißt, wenn das Fahrzeug eingefedert ist, hat diese Buchse natürlich einen anderen Winkel, als halt eben, wenn es ausgefedert ist. Und tatsächlich gibt Tesla halt einfach vielleicht
um halt eben Fehler zu vermeiden, tatsächlich an, in welcher Position die eingebaut und verschraubt werden müssen. Das machen viele andere Hersteller nicht. Für mich ist das grundsätzlich plausibel und logisch. Wir haben auch extra Böcke, wo wir unsere Fahrzeuge in einer gewissen Höhe abstellen können, auch auf einer Zwei-Säulen-Bühne, damit wir dann halt eben die Querlenker nach zum Beispiel einer Tieferlegung lösen und wieder festziehen können nach Herstellervorgaben. Und Tesla gibt tatsächlich als einziger Hersteller eine Einbauhöhe und Einbauposition ein, wie man halt tatsächlich die Querlenker, ohne dass man sie erstmal einfedern muss, positioniert und verschraubt. Da gibt es sogar ein Werkzeug für, aber das braucht man nicht. Und muss ich sagen, macht Spaß, geht schnell, ist easy. Und abgesehen von diesen etwas poltrigen und zu hart abgestimmten Fahrwerken ist die reine Konstruktion wirklich sehr gut, muss man halt sagen. Ja, als nächstes heben wir das Fahrzeug an, machen die Räder runter und dazu gibt es dann weitere Erklärungen gleich. Was hast du denn da für ein Hufeisen? Das sind die oberen Querlenker. Die sind halt, wie gesagt, jetzt auch ganz neu von Tesla. Die sind halt ein bisschen anders als die alten. Und hier versucht man ja auch die Feuchtigkeit wegzuhalten mit dieser Konstruktion, weil das Hauptproblem ist ja tatsächlich, Genau, dass erklär halt mal bitte, eben, was da immer kaputt geht, warum man die tauschen muss. also das Wasser läuft halt hier drüber und das Wasser läuft halt dann unter die Ringe. Das heißt Kapillarwirkung nennt sich das Zauberwort. Kapillarwirkung heißt halt eben, dass wenn dann irgendwelche Kanten sind, sich die Feuchtigkeit heranzieht und dann drunter herzieht. Das Problem ist halt eben, wir haben hier eine Konstruktion aus Fett, Metall und Kunststoff. Und wenn halt eben Wasser reinkommt, haben wir halt eben das Fett, was nicht mehr sauber arbeiten kann. Und dann fangen die an zu knarzen, zu quietschen. Gibt es jetzt nicht nur bei Tesla, gibt es auch bei anderen Herstellern. Und letztendlich ist das hier aber jetzt eine überarbeitete Version, wo halt eben die Feuchtigkeit ferngehalten werden soll, sodass es halt eben hier an der Seite runterläuft und nicht in die Manschette einzieht. Also bei den Querlenkern geht quasi nur das Gummi kaputt. Also die Querlenker selber gehen nicht kaputt. Nee, die Querlenker selber gehen erstmal nicht kaputt. Das würde noch wesentlich länger dauern, bis das kaputt geht. Die Feuchtigkeit zieht hier drunter, man sieht es auch von außen gar nicht und dann fangen die an zu knarzen. Man kann halt, wie gesagt, um das kurzfristig zu korrigieren, wenn man halt wieder sehr lange auf die Teile warten muss, kann man hier halt eben mal ein Fett reinsprühen, Öl reinsprühen, dann wird es ein bisschen besser über die Zeit. Wir haben das bei dem Model 3 Performance auch gemacht, damit es nicht ganz so extrem laut wird, aber auf lange Sicht hilft es eben nur, die Teile zu erneuern. Und wir holen da definitiv original bei Tesla. Ich glaube, es gibt auch derzeit noch gar keine Aftermarket-Teile und ja, so sieht es aus. Macht es dann nicht Sinn, dass man auch jetzt im Zuge der Nachhaltigkeit einfach nur das Gummigelenk tauscht? Nein, also hier haben wir tatsächlich einfach eine Konstruktion, die besteht aus einem Teil. Es gibt sicherlich irgendwie und keine Ahnung mit welchen Möglichkeiten die Situation, dass man das austauschen kann, aber das ist jetzt hier für eine normale Werkstatt, behaupte ich jetzt einfach mal unmöglich, da irgendwas neu zu machen. Deswegen, man kann die halt mal kurzzeitig mit neuem Öl versorgen. Manchmal wird es auch wirklich langfristig weg. Das kann man auch wirklich nur machen, wenn es gerade erst anfängt, wenn noch kein Verschleiß dadurch stattgefunden hat. Aber bei solchen Geschichten, wenn die Möglichkeit besteht, die Teile sind da, es ist jetzt keine extremst teure Geschichte, die jetzt irgendwie über 700, 800 Euro oder so kostet. Was kostet denn so Querlenker neu an im Schnitt? Kann ich dir tatsächlich überhaupt gar nicht sagen, weil ich gar nicht weiß, was die Teile kosten. Ich habe es einfach bestellt, weil es nötig ist. Und ja, aber letztendlich ist die reine Arbeit, denke ich mal, in etwas über eine Stunde erledigt, wenn man sich jetzt nicht abhetzt. Und von daher ist es gar keine Problematik. Das sind die oberen Querlenker. Genau, ich meine, dass Tesla das eine Zeit lang für unter 450 Euro komplett gemacht hat, inklusive Teilen mit allem drum und dran. Das war ein guter Preis. Ob die das heute noch machen, weiß ich nicht. Hier, wie gesagt, nochmal kurz die Erklärung. Wenn wir Querlenker festschrauben, gehen wir jetzt davon aus, das Auto ist ausgefedert. Diesen Querlenker jetzt so festschrauben, das Auto dann einfedern, dann überspannen wir die Buchse schon. Wenn das Auto dann einfedert beim Fahren, dann überspannen wir die Buchse noch mehr. Dann ist die permanent im Verschleiß, die Buchse, ist die permanent überdehnt. Das ist so, als würde ja einer die ganze Zeit den Arm so richtig nach hinten halten und dann noch weiter überbiegen. Das tut richtig fies weh. Und so ist das halt eben auch bei den Querlenkern. Und deswegen ist es halt wichtig, dass man die Querlenker lose ansetzt, dass sie sich frei bewegen können. Und dann, wenn die eingefedert sind, beziehungsweise man die Position hat, wo man es halten soll, dann erst verschraubt. Und dann hat man halt wirklich den geringsten Verschleiß und das beste Fahrverhalten. Hier haben wir jetzt, wie gesagt, den Querlenker, den Übeltäter. Mittlerweile haben wir tatsächlich auch Spiel. Ich weiß nicht, ob man es sehen kann. Ich halte den Querlenker mal fest. Aber ich kann das Ganze jetzt schon so 1 cm rauf und runter bewegen. Grundsätzlich, dieses Quietschen ist ja eine Art Verschleiß. Das heißt, das Fett wird irgendwann hart, dann fängt es an zu quietschen und das Knarzen ist ja ein ungeschmierter Kontakt und dementsprechend ist ja natürlich dann in dem Moment ein sehr hoher Verschleiß. Und ich habe das von mir gemerkt, vor allem wenn du richtig einschlägst. Genau, ne? Richtig. Und hier haben wir jetzt das gleiche wie bei den meisten. Man hat halt Spiel drin, das Teil ist durch, deswegen knarzt es jetzt auch so gut wie gar nicht mehr. Nur noch unter hoher Belastung und ja, es wird Zeit, dass wir es neu machen. Ist das dann auch ein Sicherheitsmangel, dass das irgendwie mal reißen könnte? Definitiv das Teil. Also ich habe halt schon Fahrzeuge gehabt, die sind so lange mit sowas rumgefahren, die kamen dann irgendwann, also jetzt keine Tesla,
allgemein andere Autos. Diese Konstruktion ist jetzt ja auch bei anderen Herstellern gegeben. Und die kamen dann, sind dann so lange mitgefahren. Ich habe das Fahrzeug ausgefedert und dann flop ist der Kugelkopf da rausgefallen. Das geht definitiv. Ne, aber das ist halt eben, warum man halt mit einem Auto in die Inspektion sollte, zumindest einmal im Jahr oder mal zumindest alle 1,5, 2 Jahre spätestens, je nachdem wie viel man fährt. Nicht damit Öl gewechselt wird oder in dem Fall hier die Bremsflüssigkeit oder so, sondern einfach damit so ein Fahrzeug, weil der TÜV, der guckt immer nur drauf, ist das Fahrzeug jetzt gerade gut. Und wenn er dann sagt, okay, jetzt gerade ist das Fahrzeug gut, das kann sein, dass er nach Hause fährt, über ein Schlagloch fährt und dann habt ihr so ein Problem. Und deswegen sollte er trotzdem nicht nur zum TÜV fahren, sondern auch allgemein mal in die Werkstatt einmal im Jahr das Fahrzeug mal durchschauen lassen. Weil wir sehen hier, das Fahrzeug ist jetzt etwas über 3 Jahre alt, hat keine 60.000 gelaufen und es ist definitiv schon nötig. So, ja. Hier wird gehämmert, genau. Ne? Genau, hier wird gehämmert. Ja, letztendlich haben wir ja schon gesagt, eine sicherheitsrelevant ist das definitiv. Und ja, jetzt haben wir auf jeden Fall oben schon in der kurzen Lärmpause die Schrauben gelöst, sodass wir dieses ganze Konstrukt hier vorziehen können. Ganz wichtig ist halt dabei, wenn wir hier den Achsschenkel los haben, dass wir die Antriebswelle nicht permanent rausziehen. Weil ich weiß jetzt nicht, wie diese Konstruktion ist, ob das hier oben eine Tripode ist, wobei doch wird eine Tripode sein. Mit einem falschen Druck kann es halt passieren, dass man die Antriebswelle rauszieht. Und das wieder zusammen zu fummeln, ist eine echt ätzende Arbeit. Deswegen da mal ein bisschen drauf aufpassen, wobei ich euch jetzt auch keine Anleitung geben will, wie ihr es selber machen sollt, weil, wie gesagt, so Geschichten, wenn man erfahrener Schrauber ist oder Mechaniker ist, kann man sich natürlich an sowas ranwagen, aber als Laie sollte man sowas jetzt nicht machen, weil wir da halt einfach regelmäßig Sachen sehen, wie es halt nicht gemacht wird. Und Drehmoment, ja, was ist ein Drehmoment? Ja, ich mache das schon wieder fest. Ich habe das im Gefühl, ja, aber die Leute wissen halt eben auch nicht, was hochfeste Schrauben sind, dass halt so eine hochfeste Schraube halt auch eben mal einfach mal das Doppelte und Dreifache an Drehmoment kriegen kann, wie man eigentlich von ausgeht. Deswegen, ja, lasst das bitte die Fachleute machen, wer auch immer das in eurer Region ist, aber dafür haben wir ja das System Eve auch, dass man da demnächst dann den jeweiligen Fachmann herausfindet. Hier sieht man jetzt tatsächlich auch, wie dieses Fett, was wir damals reingesprüht haben, hier schon wieder rausquillt und rauskommt. Aber ja, wir machen jetzt erstmal raus und vergleichen wir mal die Teile miteinander und dann sehen wir weiter. So, was haben wir denn jetzt festgestellt? Genau, wir hatten ja eben gesagt, dass wir davon ausgegangen sind, dass das hier eine Überarbeitung der Querlenker ist, um halt eben die Feuchtigkeit von dem herunterlaufenden Wasser fernzuhalten, und haben aber gesehen, dass die alten Querlenker das auch haben. Wie gesagt, ich kann euch jetzt hier nicht sagen, welche Revision und sonstiges diese Querlenker haben. Da bin ich irgendwo auch raus, weil das auch einfach mein Interesse übersteigt. Wenn ich die Teile bei Tesla bestelle, gehe ich ja davon aus, dass ich die neuesten und besten Teile, die halt eben, wenn sie fehleranfällig waren, überarbeitet haben. Hier sehen wir jetzt, kurz für mich als Laie, also das Wasser kommt jetzt hier drüber. Beispielsweise. Und hier ist quasi so eine Kante, genau, wo das dann Wasser drüber läuft. Genau, das tropft halt von oben, tropft halt da drauf, ne, und das läuft in hier rein. Und ich meine, ihr kennt das bestimmt, die haben dann Tester schon versucht, das mit Sikaflex draufschmieren, auszugleichen und alles. Ne. Aber letztendlich ist halt die Problematik, dass halt dieses Gelenk hier sehr feuchtigkeitsbelastet ist und deswegen halt irgendwann durch die Kapillarwirkung Feuchtigkeit in dieser Kugel, in diesem Kugelkopf drin ist und dadurch das Knarzen anfängt und halt eben die Problematik mit dem Knarzen und mit dem beginnenden Verschleiß beginnt. Wie gesagt, hier, ob das große Unterschiede sind, man sieht, es sind minimale Unterschiede rein optisch, ob da irgendwas überarbeitet worden ist oder nicht, kann ich nicht sagen. Aber gut, wir werden den jetzt verbauen und dann haben wir erstmal langer Zeit wieder Ruhe und hoffen einfach, dass die Querlenker was länger halten als die ersten, weil wie gesagt 60.000. Aber jetzt hier hinten bei den anderen Buchsen, da sieht man nicht Verschleiß großartig, ne? Nee, also die sehen, wie gesagt, bis auf den bisschen Rost sehen die eigentlich nur ganz gut aus. Das ist eigentlich für unsere Straßen, die wir hier haben, völlig in Ordnung, wobei das aber auch wirklich ein massives Vollgummiteil ist, was jetzt ehrlich gesagt auch bei anderen Herstellern keine großen Probleme macht in der Art und Weise. Ne? So, was haben wir denn hier für einen Wunderkasten? Letztendlich ein Werkzeug, das einem viel Arbeit abnimmt. Es gibt einfach an Fahrwerkskonstruktionen Schrauben, Muttern und ähnliches, wo man halt mit einem normalen herkömmlichen Drehmomentschlüssel nicht draufkommt. Das Problem ist letztendlich einfach, wenn ich jetzt im eingebauten Zustand, zum Beispiel gibt es Fahrzeuge, wenn ich dann die Federn einbaue, das Fahrzeug ist tiefer, dann habe ich einfach das Problem, ich muss ja die Querlenker losmachen, das Fahrzeug einfedern und wieder festziehen. Und da komme ich dann aber auf manche Schrauben oder Muttern, komme ich nicht mit einem herkömmlichen Drehmomentschlüssel drauf, weil einfach der Platz nicht gegeben ist. Und dafür haben wir uns halt eben das Set gekauft. Ich habe lange gesucht nach einem kompletten Set, wo halt eben Maulschlüssel und Ringschlüssel drin sind, weil es halt Situationen gibt, wo man nur mit einem Maulschlüssel draufkommt. Den Ringschlüssel bevorzugt man natürlich. Wenn man jetzt halt einfach mal schaut, wir haben jetzt hier eine 17 Nuss drauf. Und was man jetzt hier für einen wirklich krassen Platzersparnis hat, ne, um jetzt hier wirklich eine Mutter anziehen zu können, habe ich die Höhe und so habe ich die Höhe. Und das nimmt natürlich im Fahrwerksbereich extrem viel Platz weg
Und deswegen besitzen wir halt eben dieses Werkzeug. Dieser Koffer ist auch wirklich verhältnismäßig sehr, sehr teuer. Auch wenn er jetzt in Anführungsstrichen nur von KS-Tools ist. Also KS-Tools, wie gesagt, bin ich sehr zufrieden, sind eigentlich sehr gute Werkzeuge. Also wir haben sehr viele Spezialwerkzeuge von denen, weil die qualitativ wirklich gut sind und vom Preis halt wirklich passen. Und ansonsten haben wir halt HZ etc. pp. Und in dem Fall beispielsweise, hier kommt man zwar jetzt gut dran, aber wenn man jetzt diese Konstruktion hätte und hat halt eben einen anderen Hersteller, wo man halt sagt, man muss die jetzt einmal lösen, die Schraube, weil man halt zum Beispiel jetzt den Stoßdämpfer getauscht hat oder die Feder getauscht hat, das aber alles drin gelassen hat, dann müsste man das jetzt alles losschrauben, damit man hier theoretisch wieder mit einem Dreh- und Schlüssel draufkommt. Und hier kann ich jetzt mit meinem Werkzeug hingehen, kann drauf, kann drehen und nachknacken und fertig aus. Bei Audi beispielsweise ist das halt auch eine bekannte Thematik bei der Mehrlenkerachse. Und das ist halt sehr schön mit diesem Werkzeug, weil uns das ein bisschen Zeit spart und wir trotzdem mit den Herstellervorgaben, mit den Drehmomenten arbeiten können, weil ich mir sicher bin, es gibt Situationen, da gehen die Werkstätten, die machen das einfach nur fest und drauf geschissen, was für ein Drehmoment man hat, das wird schon passen. Aber so arbeiten wir nicht, ich mag es nicht. Ich habe natürlich grundsätzlich mit der langjährigen Erfahrung im Gefühl, wie fest ist jetzt eine Schraube, reicht das jetzt erstmal, aber ich mache es gerne so, wie der Hersteller es vorschreibt, dass die Schrauben festgezogen sind. Wir haben, wie gesagt, seit Jahren das Konzept, derjenige, der es halt macht, setzt zum Beispiel auch sein Siegel drauf in Form von einem Siegellack. Das heißt, wir haben verschiedene Farben. Meine Farbe ist beispielsweise grün, die vom Mitarbeiter ist blau. Wenn wir die Schraube halt angezogen haben, wird sofort, nachdem wir mit dem Drehmomentschlüssel abgeknackt haben oder den Drehwinkel drauf gemacht haben, die Schraube abmarkiert für uns, dass wir wissen, okay, die Schraube ist fest, die brauche ich nicht mehr anpacken. Falls zum Beispiel jetzt eine längere Geschichte dran ist und man dann sagt, ich kann jetzt nicht weitermachen, nimm du bitte, der Mitarbeiter direkt weiß, okay, die Schrauben sind festgezogen, hier müssen wir nicht nochmal dran gehen, machen wir trotzdem nochmal, wir gehen immer nochmal mit dem Schlüssel hinterher. Und auch für uns, falls mal irgendwas sein sollte, wir sehen können, Moment, da war doch gerade jemand dran, gerade bei dem Thema Achselmessungen. Wenn wir eine Achselmessung machen, machen wir halt eben auch überall die Farbe dran. Und wenn dann halt ein Kunde zu uns kommt und sagt, das Auto zieht irgendwo hin, was bis jetzt noch nicht vorgekommen ist, das ist auch noch eine Vorbeuge und Vorsichtsmaßnahme, und ich direkt sehen kann, Moment, ihr habt doch da irgendwas neu gemacht, ihr wart doch da dran. Ja, und dann kann ich halt eben sagen, die Farbe ist ab, die Farbe ist gebrochen, hier war jemand dran, wir haben das nicht zu verantworten. So ist es halt. Ne? So, wir müssen das mal ein bisschen beschleunigen, das Video, weil ich gleich noch Termine habe. Der JP, der wird auf der anderen Seite gleich den Querlenker wechseln und wir wollen noch ein paar abschließende Worte mal zu der Aktion finden hier. Ne? Genau, wie gesagt, ihr seht ja, dass der neue Querlenker drin ist. Wir haben jetzt auch alles schon wieder oben befestigt. Wir haben auch jetzt hier schon die vereinzelten Schrauben wieder mit Drehmoment angezogen. Wie eben erwähnt, ne, grün steht für mich, hier hinten auch. Natürlich alles im eingefederten Zustand. Wenn wir die Schraube losmachen, steht der Querlenker hier oben. Ne, so muss es halt eben sein. Wir haben alles mit den Herstellervorgaben wieder festgezogen und ja, letztendlich mache ich das jetzt noch gerade fertig und gehe dann auf die andere Seite, mache das gleiche nochmal und dann kriegt der Kunde in den nächsten paar Tagen eine Achselmessung. Da auch ist wieder wichtig, dass das Fahrzeug erstmal ein paar Kilometer gefahren wird. Heißt, wenn das Auto jetzt einen neuen Querlenker bekommen hat, ausgefedert war, sage ich meinen Kunden mindestens mal einen Tag rumfahren, dass das Fahrzeug wieder komplett gesetzt ist. Wie viele Kilometer sind ungefähr? So 50, 60 Kilometer. Also wie beim Reifen anziehen quasi. Ne? Genau, richtig, wie beim Nachziehen, genau. Ja. Und dann machen wir die Achselmessung, dass es auch wieder alles hundertprozentig stimmt. So, man sieht hier schön die Bremsscheibe, aber man sieht hier auch, dass irgendwas nicht okay ist. Ne? Genau, wir haben jetzt hier den Rostrand. Das kommt dann einfach davon, wenn man sehr wenig bremst. Ja, dann frisst sich halt der Rost nach und nach in die Bremsscheibe ein. Man könnte jetzt hingehen, die Bremsscheibe neu machen. Man könnte hingehen, die nächsten Tage sehr aggressiv fahren und bremsen. Da würde ich das auch wieder stark minimieren. Oder man könnte die halt beispielsweise auch wieder abdrehen. Dann nimmt man dann einen Zehntel Millimeter oder sowas runter. Aber dieser Daumendick, das ist ja nicht normal, ne? Nee, sollte nicht sein. Ne? Es gibt auch Fahrzeuge, Verbrenner, die, wenn wirklich sehr wenig gebremst wird, dann setzen die das auch an. Das ist im VAG-Konzern sehr gerne bei den Bremsen der Fall, gerade hinten. Auf der Vorderachse ist halt eben für die Elektroautos durch die Rekuperation sehr häufig der Fall, dass halt einfach die Bremsscheiben nicht so stark verschleißen und dadurch halt eben der Rost oder diese Korrosion nicht weggebremst wird. Das Fahrzeug hat nichtsdestotrotz damit noch TÜV bekommen. Vor ein paar Monaten sah es nicht ganz so schlimm aus, weil die Bremswerte noch hervorragend waren und der TÜV-Prüfer halt auch gesagt hat direkt, die Fahrzeuge rekuperieren sehr stark, die Bremsergebnisse, die Bremsleistungen waren sehr, sehr gut. Und da sah es halt noch nicht ganz so schlimm aus. Aber es wird halt darauf hinauslaufen, wenn der Besitzer sich halt nicht darum kümmert, dass man halt eben dann früher oder später Bremsscheiben, Bremsbeläge neu macht oder halt eben das Ganze richtig abdrehen muss, damit die wieder komplett sauber ist. Ne? Sollte man hier nicht auch ein bisschen Keramikpaste oder
drauf tun? Ja, man kann das grundsätzlich machen. Fakt ist aber letztendlich durch die Rotation, durch das Wasser, was die ganze Zeit drankommt und sowas, drosselt das so oder so wieder. Wir machen grundsätzlich, wenn wir hier fertig sind, gehen wir mit der Drahtbürste drüber, machen hier einmal ein bisschen Keramikpaste drauf, dass die Radnaben schön sauber bleiben, also nicht festrosten die Räder. Aber es kommt halt sehr häufig vor, dass sich halt hier drin Wasser sammelt und das läuft dann durch den Nabendeckel nach vorne raus. Ist eine blöde Konstruktion, das ist aber jetzt nicht Tesla-spezifisch, das ist eigentlich bei nahezu jedem Hersteller so. Ja, deswegen, man kann da Fett reinschmieren, aber da gibt es verschiedene Möglichkeiten. Hochtemperaturbeständiges Fett, Wachs, was halt eben dafür gemacht ist. Da gibt es aber spezielle Sachen, die man da reinschmieren kann. Jo, also Fazit, auch bei einem Elektroauto sollte man bremsen. Richtig, man sollte bremsen. Man sollte, wie gesagt, einmal im Jahr zur Inspektion fahren, dass das Fahrzeug zumindest mal durchgeschaut wird, ob im Fahrwerk alles in Ordnung ist. Man kann dann im gleichen Zug aber auch sagen, dass bitte mal beispielsweise die Räder nachgebuchtet werden, um einfach den Fahrkomfort konstant hochzuhalten. Und es ist immer gut, wenn da jeder mal drauf guckt, dass immer mal wieder ein Fachmann drauf guckt, innerhalb von 12 Monaten oder so und so viel 1000 Kilometer, um einfach Verschleiß, Unfälle, plötzlichen Ausfall oder auch plötzlich sehr hohe Kosten einfach zu vermeiden oder dass man sich zumindest darauf vorbereiten kann und drauf zu arbeiten. Und sehr gerne kann man das bei JP, also jp-reifen.de, kann man das machen. Genau, richtig. Bei uns könnt ihr das auch machen lassen. Wie gesagt, wir machen grundsätzlich nicht alles. Ich würde euch jetzt keinen Akku tauschen oder sowas, da sind wir definitiv raus. Aber Reifen, Fahrwerk, Achselmessung, so die ganzen Sachen, die das Auto grundsätzlich am Rollen halten, sage ich immer. Querlenker. Genau, beispielsweise könnt ihr gerne mit uns machen lassen. Und mit dem System Eve, was wir gerade am Gründen sind, werden wir natürlich aber auch darüber dann hinaus Ansprechpartner für die unterschiedlichen Probleme und Anliegen haben, die ihr dann mitbringt. Okay, vielen Dank. Danke dir. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh.